Ich saß in meinem Studio, das vertrot K.O. von den Wandrücken auf dem Boden verströ, technisch monitor le Stettenschwach im Jodampften Licht, und halbfertig Projekt longtemps an den Wanden. Men Finger waren von früheren Spielreihen mi Farbe verschmier, und die Luft rock nach Terpentin und Kaffee. Waren normale Donnerstag nach Mittag, das Tisch zumindest. Dan sumt mein an die auf dem Schreibtisch und durchbrach das les Semaine de Rome. Ich blickt in un und terwartet en SMS, in der mich jemand daran erinert, le bans mitel absuolant oder so etwa. Stad des Scènes war en Benachrichtigung von Forbes. Meiner setzt für ein Second aus, als ich die Schlagzeilas, Forbes Milliardarslist, treffen si den Zurückgezogen le banden digitalen 15 magnaten un TNM 5,1 Milliarden Dollar NFT Imperium und das Stand de R, mein Name, fait gedruckt, start mich en wie en surreale wits. Ich blinzelt heftig, rib mir die Ogen und las en noch in mal. Öffentlich. Da drossant. 15 Uruk mer. Das gewicht davon traf mich langsam, wie Wasser, das in Rissigen Bodensiker. Zwölf Jarlang hat ich dies le ben verborgen Joaltan, mein wirklich le ben, nicht das, von dem je dedacht, ich hatte. Men Frau, Clara, ihr Eltern, Gerald und Margaret, ihr ganz Familie, si als sah mich als den Confant den Konstler, den Tipan, der sich mich le Genetsjob und Tobi Projektant comme Uber Wasser jelt. Ich lies si das danken. Waren fâché so. Weniger Claringen, Weniger Stret. Aber jetzt? Jetzt war die Maske gefallen, und ich spürt, wie der Boden unter mir schwankt. Auf dem Schreibtisch neben meinem Telefon lagen gold beschriftet en Ladung, schick und frisch, für das Familientreffen, das in zwei Tagen auf dem Wetlofigen en Wesen von Gerald und Margaret stattfinden sollt. Ich hat mich wochenlang davor gefürchtet. Clara hat mich gestern sogar besetgenommen, ihr Stimme scharf, als sie sagt, bit, blamier die Familie diesmal en Fack nicht. Sie meint Dami, nicht in meinen farbverschmierten Jean auf Südauchan, nicht über 15 zu schwafeln, die niemanden interessiert, ihrem Vater kennen être en grains zu geben, auf mich herabzusehen. Ich hat genickt, den mein Joaltan, oui mais. Aber jetzt? Mi diese Forbes-Meldung, die mich en start, fühlt sich alle andersson. Ich lohnt mich in meinem Stuhl zurück, start an die Deck, mein Geist rast. Wie kon das überhaupt passieren? Ich mein, ich wüsst, das irgendwann kommen würde. Jules, mein Assistantin, hat mich letzten Monat gewarnt, dass das Magasin in meinem Geschäft herumschnüffelt. Si este so brillant,ime zwei Schritt voro, mi ihrer sachlichen Stim und ihrer Rücksichtslosen Art, d'un zuer le dijan. Si sind dir auf der Spur, hat si emotionslo am Telefon Josa, nur Fakten. Den anonymen Tage sind Josalt. Ich hatte damal abjutant, hier Josa, si solden gebere alten und die Insel vorbereiten, nur für den voll. Aber live UCN, menon amen mi Milliardar und Magna verbinden UCN, fühlt sich an, als hat mir jemand die ben inter dem Stulweg getrotten. Clara wüsste nicht. Ihr Eltern wüssten nicht. Keiner von ihnen. 12 Jarlang hat ich die Roll gespielt, die sie von mir wollten, der Mitelos Trome, vererate mi ihrer perfekten Tochter, der Typ, den sie beui jedem Feiertagsen bemitle de temps. Ich führen altan, verbelten Truckledung, die ossa, als hat ich sie aus enem Altkleider contene Jesojan, lies si die Rechnung bezalan, wen wir aus Ginjan. Warum? Weil si jedmal, wenn ich versus Stadt, ihnen von meiner Arbeit zu erzählen, von Blockchain, NFTs, den digitalen Galerien, die ich aufbaut, je lâche oder mi den Ogen Gerold retten. Das ist sus, hat Gerald einmal Josa und mir auf die Schulte geklopft, als wär ich en kein mi enem Limonadenstant. Also hört ich auf, es versuchen. Ich hat stad desen alle im Joement aufgebo. Jetzt war das GMI je lüfte, und ich wusste nicht, ob ich lachen oder in Panik geraten sollt. Ich nahm das Telefon wieder zur und scroll durch den Artikel. Antielt alle, menon ersten NFT drop vor 12 Jaren, die anonym Plattform, die ich gestarte hat und die sich wie en Lofe everbretet, die Licence Vertrage, die Übernahmen. Sie retten sogar en Foto von mir von urgent den Esufaligen Conference, auf der ich vor Jaren gesprochen hat, die ich vergessen hat. Zurückgezogen le banc, nantan si mich. Ich schatz, das stimmt.
Ich hat mich aus dem Rampenlicht herausgehalten, den Kopf gehalten, die Arbeit für sich sprechen lassen. Aber 5,1 Milliarden $? Dies Zal start mich kalt und real. Ich wusste, dass mir gut ging, verdammt gut. Ich hat letztes Jahr ein Privatinsel gekauft, oder nicht? Aber es so dargeles UCN, lies et grösse, schwerer erscheinen, und der Zetpunkt hat nicht schlechter sein. In zweit Agent würde ich zu diesem Familientreffen gehen und Clara Familie gegen übertreten, und mich mehr verstecken zu können. Ich legte das Telefon ab und für mir miteinander durch die Jahre, nach Südenken. Clara würde das bald sehen, falls sie nicht schon getan hat. Ihr Telefon sumt standig min Nachrichten alarmen, s'il jebte, auf dem Laufenden zu bleiben, d'un Jvor allen anderen zu wissen. Was würde sie sagen? Was würde sie tun? Erst letzte Nacht waren wir in der Küche gewesen, sich nicht gemus für das Abendessen, waren ich so theate, als würde ich helfen. Sie hat laut und dramatisch gesöst und gesagt, ich wünscht, du würdest dir etwas stabil suchen, weißt du? Men eltern fragen standig, wann du erwachsen wirst. Ich hat nur gelach, genickt, et en mir abprallen lassen, oui mais. Stabil. Sie hat kennen. Und ihr Eltern, Gott, Gerald und Margaret waren die schlimmsten. Altgeltipen, Steph und Verurtelan, Tatan imeso, als wär ich ein Sozialfall, den sie auf Genomen retten, dem sie mich ihr Tochter erraten ließen. Margaret mi irem falschen lachen, Gerald mi senen Vortragen über richtig Arbeit. Sie retten mich jarlan angesehen, als wär ich nicht. Und jetzt? Jetzt müssten sie jedwar zurücknehmen. Ich stand auf und ging im Studio auf und ab, men Stiefel chartan über den Artolsboden. Dien ladum fiel mir wieder jenes oj, lagda, selbstgefällig und korrekt. Zweitage. Zweitage, bis ich zu diesem Familientreffen gehen würde und sie alle wussten. Entei von mir wollt Jules sofort en rufen, hier sagen, sie sollten gestart klar machen und mich irgendwo wegfliegen, weil ich auf die Insel, ich am Strand sitzen und das ganz so sitzen könnt. Aber en Andretei von mir, der größertei, wollt ihr gesichte sehen. Ich wollt zu sehen, wie Gerald selbstgefällig grinsen schwan, wie Margaret perlan zitterten, als sie sie inclamert, wie Clara versus Teros zu finden, wie sie das 12 Jahre lang übersehen hat. Ich war für sie insichtbar gewesen, en chatten in ihrer perfekten kleinen Welt. Aber nicht mehr. Die waret war en Licht je comment, und sie hört mir. Ich hört auf und habe zu gehen, schnappt mir mein Telefon und schrieb Julen SMS, et ist live. Plan Antulin Bejin jetzt ihr Antwort kam sekund schnell zurück, Kurs und knapp oui mais, verstanden ich hat met tief durch und spürt, wie das Adrenalin zu pimpant begann. Das Soirée. Dimas war gefallen, und ich war bereit, ins Licht zu treten. Abschnitt 2 ich war imenoch von der Forbes-Meldung benommen, mein Telefon lag schwer in meiner Hand, als ne sumt. Diesmal war ich ken Nachrichten ab, sondern Franklin, Clara Brudet, der mich en relief. Ich starten sekund lang auf den Bildschirm, seinem blankt wie ein Warnsignal. Franklin war der Lot in der Familie, ime zu Scherzen aufgelegt, ime stichend, weil ich der Ingern Konstler war. Ich nahmen, hat den Artikel inzwischen gesehen. So etwa groß würde sich nicht tangen lassen. Ich wischt, zunehmen, jeld das Telefon en Ohr, waren ich mich en meinen Schreibtisch lant, das durchscheinen dem Studio 36 mich. Ei, Franklin, sagt ich und jeld men Stimme ruhig, als wär nicht anders. Bist du ernsthaft bei Forbes, platzt der Hero, kein Hallo, kein Aufwarmen, enfag direkt sur Sach. Sen Stimme warosch, fast kickend, als könnte nicht globen. Milliardar? Bist du im Schutzprogramm oder so? Voici estelos, man, ich kon die Panik in seinem ton hören, die wie sich bemüht, enen sin daraus machen. Ich lascht les, mehr zu mir selbst als zu ihm. Ja, das bin ich, sagt ich enfach. 15 Schutzprogramm. Nur, ich lege ab en lange pose am anderen Ende, als würde darauf warten, dass ich sagt, es en Scherz. Als ich das nicht theate, pfiffe les. Elige Strossack, murmelte Clara wir durchdrehen.
Das weißt du, oder, ich antwortet nicht sofort. Das müsst ich auch nicht. Mein Blick wandert zum Bildschirm mein Telefon, als ein SMS auftaucht, Clara. Nur ein Link zum Forbes-Artikel und 3 Wort, was zum Teufel, kein Emoji, kein Fragen, nur das. Scharf, kalt, fordernd. Ich konnt mir vorstellen, wie en ihrem Schreibtisch in unserem Wohnzimmer saß, hier perfekt ar zurückgebunden, da lippen fest zusammen presst, waren si auf ihr Telefon start. Si hat noch nicht angerufen, war nicht herangestürmt, wie ich Albert warteat. Nur dies SMS, da da lag wie en geladen waf. Ich want mich wie der Franklin zu, der ime noch redet. Ich mein, Alter, oui? Du farst diesen rostigen truckchon et wig. Du hast Mama und Papa letzten Monadas abendessen besalant lassen. Voici estelos, ich rieb mir mit der Freien und die Schlaf und spürt, wie sich Kopfschmerzen entschlichen. Ist en Langeschicht, sagt ich, was ken lujoir, aber auch nicht die ganz waret. Normal, wir sehen ein bem Familien treffen, okay? Dan reden wir ich legt auf, bevor weterboren kommt, und lies das Telefon auf den Schreibtisch fallen, als würde mir die anverbrennen. Si waren jetzt allein rudern, das spürt ich. Franklin flippt aus, Clara brodelt in Schweigen, wahrscheinlich als nächst ihr Eltern, sobald die Nachricht zu ihnen durchgesickert war. Und ich? Ich stand en Fakt in meinen farbverschmierten Jean, derselbe Typ, den sie jarlan verspotter hätten, nur dass sie jetzt alle inskreben müssten, was sie über mich zu sanglopten. Ich hatte niemandem erzählt, nicht Clara, nicht ihrer Familie, nicht einmal meinen eigenen Eltern, bevor sie starben. Ich hatte die Illusion absichtlich aufrechterhalten. Der Truck? Den hat ich vor den Jahren billig gekauft und nur am Laufen gehalten, mich en zu passen. Die Kleidung? Als Johanetan aus der Zeit, als ich wirklich pleit war, außerdem war sie bequem. Si das abendessen besalant lassen? Das war nur ich, der auf die bis und si sich groß fühlen lies, waren ich auf einem Vermögen saß, das si sich nicht einmal vorstellen content. Warum hab ich nicht gesagt? Weil ich am Enfant versus Stadt. Ich hat Clara einmal eingesetzt, ihr Menskizen für ein Blockchain-Plattform Jose, klar, wie NFTs alle verandern könnten. Si hat gelach, men an jetat Schelt und Josa. Das ist net, Schatz, aber vielleicht konzentrierst du dich auf etwa praktisch Gerald Warschlime, jed mal, wenn ich digital 15 schnote und jelten red darüber, wie echt meine mi iren an den Arbeiten oder an zuge trajan, nicht mi computern spielen. Also hört ich auf zu reden. Ich würde trotzdem aufbauen, Stück für Stück, im Stilen. Ich ging zum Fenster und stiesse auf, etwa Luft in den stickigen Raum zu lassen. Die Straße draußen war ruhig, nur ein paar Kinder führen Fahrrad, das les Semainen en Rasenmeier irgendwo die Straße rannte. Es sah so normal aus, so klein im Vergleich zu dem, was in meinem Kopf vorging. Mein Telefon sumterne, en wetter SMS, diesmal aus dem Familiengruppen. Franklin hat den Forbes-Link mi en rei von schockierten Gesicht Emoji geteilt. Margaret antwortet schnell, si cherlich li hier en ihr Tom vor? Qu'un frage zechen, nur diese vornem, korrekt ton, den si imeat, als könnt si sich nicht vorstellen, dass ich irgendetwa ander als en Versage 5. Ich antwortet nicht. Lass sich moran. Clara hat ime noch nicht angerufen, was seltsam war. Si este nicht der Typ, der still sitzt, wenn si wutan este, si este ganz Feuer und Larm, stürmt Rom, bis si antworten bekommt. Vielleicht war si geschockt, sich zu bewegen. Oder vielleicht war si vers le Jean unterkannt, dass si 12 Jahre lang mi enem Milliardar wäre raté war und nie bemerkt hat. Ich want mich vom Fenster ab, mein Blick fiel auf en Joramt Foto im Regal, ich und Clara bei uns reochse, lachend, als je an die Welt. Damal dacht ich würde si irgendwann für mich gewinnen, mich mi arte Arbeit und grossen idin bewesen. Aber in diesem ersten Jahr nahm mich Gerald an Thanksgiving bezet, sen stimmles und ernst. 15 ist en Obi, mein Sohn, hat Josa und an seinem Whisky genippt. So wirst du nie für si sorgen können. Comme für mich arbeiten, ich branche dich auf den richtigen Weg ich hat die an zusammen gebissen,
Flich Gedank Tuntoir Weggangen. In diese Nacht schwor ich mir, das dies Wort en Tage würd zurücknehmen müssen. Nicht nur Margaret mi iren mit Ledigen blicken, Clara mi iren kleinen Söfzern, Jed mal, wenn ich über mein Projekt sprach. Ich würd si das Bringen, sehen. Und das Theate ich, nicht wahr? 5 Milliarden Dollars pate, hier war ich. Aber fühlt sich noch nicht wie en Sigan. Fühlt sich en wie en Sturm, der Kurs d'avor war los Zubrechen. Ich sank wieder in Menance und start auf Clara SMS. Was zum Teufel? Ich hat zurückschreiben können, aller Claran, die nachtlich programmierarbe, die Dils, die ich inter Pseudonymen interskrieben hat, das Geld, das sich auf content anoft, von donnant sini wust. Aber warum sollt ich? Siat ni Geoffra. Keiner von ihnen. Si retenange nomen, ich würd schettern, weil sie das sehen wollten, einen Kerl, der nicht mi ihrer perfekten kleinen Welt mithalten konnt. Ich hat sie das danken lassen, mitgespielt, weil en fâché war, als Jean ihr grinsen und ihr Vortrag en zukämpfen. Aber jetzt war die Wahrheit en Licht je comment, und ich würd mich nicht dafür entschuldigen. Ich schnappt mir mein Kaffeetasse, nahm einen Schluck, obwohl kalt war, und lies mein Gedanken zurückkommen. Das Familientreffen war in Zweitagen. Zweitage, bis ich dort in un géant, inen in die Ogensen und Zusean würd, wie ihr ganz Geschicht über mich zusammen brach. Ich hat dies Gemnis Wolfjar lang jeute, en Imperium of Jubo, waren si lachten. Jetzt müssten sie damit klarkommen. Und ich? Ich fing gerade erst an. Abschnitt 3 ** ich saß da in meinem Studio, das Telefon war jetzt still nach Franklin en Ruf und Clara SMS, aber mein Kopf war leander als still. Der Forbes-Artikel le steht immer noch auf dem Bildschirm, mein Name in grossen, fetten Buchstaben, der mich mi ener Welt verband, da ich Solange verborgen gehalten hat. War seltsam, da draußen Ucn der Bewe für alle, was ich jetan hat, alle, was ich aufgebaut hat. Aber als ich mich in meinem Stuhl zurücklehnt, das Knarren de Holzlot in der Stie, glitten mein Gedanken zurück zu dem Punkt, an dem alle begann. Vorzwolf Jaren war ich en André Kerl, frisch vererate, frisch von der Uni, volle idin und dem genug zu globan, Clara Family ur zuren. Daran hat ich mich getauscht, und da erinnern daran stach imenoch, scharf und klar, als wer gestern passier. War en sonnige Nachmittag, ener diese fruantage nach der Rochsee, als sich alle noch glanzant und ne anfühlt. Clara und ich waren gerade in en oisig wohnung gesogen, comme genug Platz für ein Bett und einen Tisch, aber si gehörten. Ich attend diesem Tag menan Laptop misuiren eltern gebracht, aufgere, summant vor diese grossen Vision, da ich ein bedintelen wollt. Gerald und Margaret waren in ihrem Wohnzimmer, alle poliert Holz und schick Möbel, niptenti, als waren sie in einem alten Film. Clara saß neben mir auf der Couch, ihr Andrut auf meinem Knie, lächelnd, als wär sie stolz. Ich zog mens Kisenervor, grob Entour für en digital Kunstplattform, et toi, das Blockchain nutzen könnt, en zigartig stuk online verkaufen. Ich hat über dies Nöding namen NFTs gelesen, damal kommen flüstern, und ich konnt sehen, wie alle verandern würd. Das könnt riesig werden, sagt ich ihnen, mens Team zitrig, aber sicher. Konstler könnten ihr Arbeit besitzen, si direkt verkaufen, und das Galerien provisionen nehmen. Ich broch nur etwas Startkapital, in Gang zu bringen ich sa Gerald und oft, ur de Ocean war schließlich Geschäftsmann, sprach ime von Investitionen und Klugen zu gehen. Lies mich nicht einmal ausreden. Stellt sen titas abe, land sich in seinem Stuhl zurück und lacht. Qu'un les kichern, en vol, l'autre lachant, als hat ich gerad den besten Witz erzählt, den gejörat. Bilde auf Computern, sagt und wischt sich en oj, als esuviel. Du bist en Erwachsenemann, mein Sohn. Such dir en richtigen Job Margaret lacht nicht, aber sie schankt mir dies klein, je kalt la Scheln, das sie imeat, das sagt, das sie mitled mimirat. Clara und versteft sich auf meinem Knie, und als ich zu ihr blickt, lächelt sie nicht mehr. Ist intéressant, sagt sie les, aber ich kon den Zweifel erosseren. Ich klappt den Laptop zu, mein Gesicht brandt, und murmelt et toi d'avant, et mir zu über le Jean.
Gerald klopft mir auf die Schulte, als wir Gingan, als dat mir en gefallen. Comme in die Firma arbeiten, sagt Wir finden en schreibtisch für dich. Et toi fest. Ich nicht, sagt dank, aber innerlich kostig. Das war der Moment, in dem ich wusste. Si würden mich nie ernst nehmen, also ging ich menon et je n'en weg. Wir zogen en paar au chance pate in en Zimmerloft, en billig budemi ablatern de farb und enem indichten washbecken. Clara begann ihren Job in einer Marketingfirma, und ich blieb zu Hause, lebt von ramen nudel und was für Jolgenets Job ich ochime ergatern konnte Computer reparieren, Schilder malen, alle, die Lichter am Laufen zu halten. Aber j'ai des Nacht, nachdem si ins Bett gegangen war, saß ich an diesem wackeligen Küchentisch mit meinem Laptop und arbeitet. Ich brachte mir das Programmieren bei, lernt, wie Blockchain funktioniert, bot menon ersten NFT-Drop von Grain auf. War grob, klobig Design, qu'un chic branding, aber ich brachte trotzdem raus, anonyme, nur zu sehen. Zwei Standens pate war eos verkauft. J'ai den Stück, weg. Ich start auf den Bildschirm und sazu, wie die allen auf meinem Konto stigen. $5000, dann zwanzig. War nicht viel im Vergleich zu jetzt, aber damal war alle. Ich reinvestiert alle, besser Software, mehr Kunst, en größeren Drop. Amen 10 Jar hat ich 50.000 verdi. Clara dacht, ich hatte einen freiberuflichen Auftrag bekommen. Ich lies si das danken. Danach lief weiter. Ich bo. Teuen Plattform OF, imenoch anonym, qu'un d'ami verbinden, OF der Konstler ir arbeiten au Schladen, als NFTS pragen und direkt verkaufen content. Si ob schnell ab. Die Leute liebten die Idee, qu'un Mittelsmann, qu'en Galerie, die Join abschöpft. Ich blieb nachtelan wasch, si zu moderieren, Feller zu beeben, funktionen un zu fugent. Clara wascht manchmal OF, fan mich über den Laptop jebe und söst. Du bist besessen, sagt si halb schlafen. Ist nur ein Hobby. Ich nicht, sagt, ich kam bald ins Bett, und macht weiter. Im dritten Jahr hat ich en zweit Plattform gestarte, sobre, schneller, mi enem Lizenssystem für Großkoffer Galerien, Marken, sogar Filmstudio. Da fing das Geld richtig an zu fließen. 80 Millionen im 5. Jahr, alle versteckt auf content, von denen ich niemandem erzählt hat. Damal kauft ich den Truck, enen alten Schrotofen von enem Typen die Straße rente, nur die Fassade aufrecht zu erhalten. Clara Family saien und nicht, als ob es sin macht. Arme ich, der sich imenoch durchschlug. Ich hatte ihnen damals sagen können. Hat Clara un setsen können, die kontos zugzegen, die vertrage, die ich mi internemen auf der ganzen Welt interskrieben hat. Aber das tate ich nicht. Warum? Weil sie jed mal ablockten, wenn ich men Arbeit auch nur belofig erwand. En enem Thanksgiving en par jars pate hat ich NFTs wieder erwand, ou ici en clan fanden, ou ich en ich stück verkauft hat. Gerald grinst über seinen Trutan. Spielst imenoch mi den kleinen Spielsachen, sagt Margaret langt das Thema auf Clara befördern. Dana Kurtisch auf, über suchen. Ich bot stad desen im Chatan, erwarb concurrentant, nam Konstler intervertrag, verwandelt men Plattformen in en Imperium. Im 10. Jahr hat ich die Milliarde recht. In diesem Jahr kauft ich die Insel, en ruhig klein Fleckchen vor der Küste, en fak wei ich kont. Clara dacht, ich se auf enem Arbeitsretreat, als ich die Papier interschreiben ging. Jetzt, als ich in meinem Studio saß, fühlten sich die Erinnerungen an dies Fruentage wie en ganz Leben. 12 Jahre schweigen, si danken lassen, ich se nicht, alle führt zu diesem Punkt en Forbes List mi menem namen darauf. Ich stand auf, ging zum Regal, wo ich mein altes Kisenbuch aufbewahrt, das mi diesen ersten Entwürfen. Ich schlug auf, für mi den Fingern über die verblasten Bleistiftlinien. Gerald lachant alt in meinem Kopf wieder, und ich bis die an zusammen. Hat sich ger. Sie retten sich alger. Und in zwei Tagen, bei diesem Familientreffen, wurden sie sehen. Ich wurde dafür sorgen. Ich legte das Kisenbuch ab, men und waren jetzt ruhig.
Hier Jing et nicht nur Gelt. Et Jing darum Ubewesen, das ich mehr Jewesen war, als si gemal gedacht retten les, geduldig, die ganz Zeit über. Abschnitt 4 ** ich war imenoch in meinem Studio, das als Kisenbuch zurück im Regal, als das Chaos wirklich begann. Mein Telefon war vielleicht stand nach Franklin en Ruf und Clara SMS die Jewesen, aber das hielt nicht an. Es umterne, lot und endringlich, und als ich eophob, saich, wie der Familiengruppenscha explodiert. Franklin hat den Forbes-Link geteilt, dans selben, den Clara mir geschickt hat, je voll von einer schockierter Emoji au grosso Jean, explodirant Köpf, en Cartoon-Typ, der in unmacht falt. Margaret war die Naxt, ihr Nachricht tocht wie en Urwer Koef, si cherlich li hier en ihr Tom vor? Qu'un frage zechen, nur diese vornem ton, den si ime benutz, als könnt si sich nicht vorstellen, das ich mi etwas so grossem wie enem $1 imperium in Verbindung gebracht werden könnt. Gerald meldet sich nicht zuor, aber ich konnte ihn mir vorstellen, wie in seinem Arbeitsimessas, durch sen dicken brillant glacé auf sein Telefon blinzelt, sans mains artant l'univers Jean. Dan schrieb Marla, Clara altere Schwester, das muss en Tipfelessin. Oder, si fügt en lachant d'emoji inzu, aber ich kann si gut genug, zu erkennen, das et besoin Jean war. Marla les têtes d'IPR Abteilung des familles internemen, ime polière, ime intercontrol, und ich konnt fast rennen, ou hier je hirn rotiert und versus teros zu finden, ou hier das engageant war. Ich antwortet nicht. Las si sich winden. Ich legt das Telefon midem Gesicht nach un temps auf den Schreibtisch und trieb mir miden an den über das Gesicht, die Mischung aus Nervosita und Genutigung abzuschütteln, die in mir aufstieg. Der Artikel hat wie en Granat en geschlagen, und sie waren al dami beschäftigt, die Scherben aufzusammeln. Clara hat imenoch nicht angerufen, was sich langsam schwerer anfühlt, ihr Schweigen lote als Jedschreien gewesen war. 5 verpasst en Ruf verschienen dan auf meinem Bildschirm, alvon hier, nach dem andran, als wer si andlich aus ihrem Schock erwascht. Ich ging nicht dran. Noch nicht. Ich brochten Minut zum Atmen, zum nach danken. Das ging schnell, schneller als ich erwartet, und ich musste herausfinden, wie ich es spielen sollte. Das mein an der Telefon, das private, das ich für die Arbeit benutz, das, von dem niemand in der Familie wusst. War Jules, mein Assistantin, die in ihrer gewohnt knappen arschrieb, Forbes ist live. Plan Antulin activière. J'ai betankt. Un sen vorberette. Otto sind interweg. Alle gut beui de hier ich lachelt en wenig, trotz allem. Jules war en fell in der Brandung, brillant, sachlich, ime beresuandeln, wenn ich los sagt. Ich tippt zurück, gut. Las et Wetterlofen ihr antwort kam sofort, le dit Plan Antulin. Wir retenien vor Monatan ausgeweckt, zuerst albim Schers, als si mich gewarnt hat, das die Press naher kam. Si werden dich irgent doan finden, at si jeza, mir genube in irem winzigen bureau sitzend, ir stim emotionslo, als wird si en Kofsliste vor lezan. Was machan wir, wen eso et ist, ich hat mich zurückgelan, darüber nach gedacht und jeza, wir segen inen alle. Alle auf einmal. Machan et un möglich, es ignorierant. Si hat genict, ange fangeant zu téléphonierant, und das war es. Jetstoir et real. Die Privatincel, da ich letzt Jar gekauft hat, en 200 hectares groß Stück Paradis, das ich vor allen gehalten hat, wird in diesem Moment vorberette. Das Personal richtet das Resort, die Galerien, die Bungalowen. Drei Rolls-Royce waren auf dem Weg zu Gerald und Margaret en Wesen, Beret, die Familie für das Familientreffen abzuholen. Der G, mein G, ener von dreien, war betankt und wartet darauf, un aloef die Insel zu fliegen. Und die Installationen, mein ganz stolz, Jean live au Bildschirm, les displays, das ganz Programm. Fügt sich alles zusammen, je know wie ich je plan hat. Ich stand auf und ging wieder im Studio auf und ab, men Stiefel schlugen auf den Boden. Das Adrenalin setzt jetzten, scharf und elektrisierend. Hier ging nicht mehr nur das Familientreffen, war persönlich, sicher, aber war größer als das. Mein Telefon sumterne, diesmal mi ener Mel Benachrichtigung. Ich öffnet sie,
und mein Magen machtenen kleinen Upfer. War von enem internationalan investor, Irgent denem Groskopferten, den ich vor jaren OFNR Conference getroffen hat. Betreff, Fusion Sanjbo. Ich überfloge, sen Firma Walt en Partnerschaft eingehen, men Plattformen in ihr Portfolio aufnehmen, en deal, der wetter $2 Milliarden war, zusätzlich zudem, was ich bereat. Wir haben ihr Waxstom beobachtet, stand in der E-Mail. Seit, et global zumachan $2 Milliarden. Ich lant mich an Daiwan und lies das Saken. War verloquent, mer gelt, mer reichwet, aber must warten. En diesem Woschenand Jing et nicht Geschäft. Jing mich, Clara, ihr Family, 12 Jarschweigen, das ich andlich brak. Ich letet mi ener notiz en Julwetter. Wartabe. Nach dem Familien treffen si urd sich darum kümmern, oui me. Der Gruppenschau war noch verrückt. Franklin postet yo, des albast d'unibem benzin mit besalt, mer emoji. Marla antwortet, ernsthaft, je m'en soldat erklaren ich kont ihr Verwirrung, ihr Panik durch den Bildschirmspuren. Siret un Jardami verbracht, dies Geschicht über mich auf Zuboin, den Plätgeje, den Trome, der enisuet toi bringeant urd. Clara cousin Ruben mischt sich als Naxten. Moment, hab ich dich nicht vor et toi digeren beinem pitch event getroffen? Du attest ihr Jardin comme ich Ding, Jia, das ater. Ich hatiem men erst Plattform je pitcht, damal, als ich noch geld kanft. Hat je grinst, je sa, et urd ni fonctionnieren, und war weg gangen. Jetzt war rnen brüchtei von mirwer, und ich wet, das urmtien. Ich antwortet iemoch nicht. Las sie es selbst finden. Ich ging zum Fenster und blickt wieder auf die Straße. Die Kinder auf den Fahrradern waren weg, der Rasenmäher jetzt les. Waren nurich und das Semaine des Studios, das Gewicht descend, was kommen wird, drückt auf mich. Zweitage bis zum Familien treffen, aber fühlt sich an, als attechon begonnen der Artikel, die Anruf, die SMS. Men ganz Welt verschob sich, und ich war der Genige, der das Teuer in der Andielt. Ich dacht wieder en Clara, 15 verpasten Anruf. Si wird wit enceint, siche, aber was noch? Verletzt. Vers le Jean? Ich wusste nicht. Si hat sich ime darum je kümmer, was die Leute dachtan ihr Eltern, ihr Freund, die Nachbarn. Das ich ein Milliardär war, passt nicht in ihr sober klein Bild. Vieleich hat sie des Alben nicht wieder angerufen. Vieleich war sie beschäftigt damit, ihre Geschichte ne zu schreiben. Ich wand mich zurück zu meinem Schreibtisch und nahm die gold beschrifteten Ladung. Sie fühlt sich jetzt verdanschenigan, klein im Vergleich zu dem, was ich im Begriff war zu bringen. Die Rolls-Royce wurden bald vorfahren, der Gewürd abeben, und ich würde zu diesem Familientreffen gehen, nicht als der Typ, den sie bemittle de temps, sondern als der Typ, den sie nicht ignorieren content. Julat alle in Bewegung gesetzte Auto, un sel, alle. Ich müsste nur bis dahin durchschalten. Mein Telefon sumt noch einmal. Clara, die endlich wieder ein SMS schrieb, wir müssen reden. Jetzt ich start darauf, mein Domain schwebt über der Antworttast. Noch nicht, antje ich. Lass sie warten. Der Artikel war nur der Enfant. Die gentlich ont eu l'instant bevor, und ich würde beressen, wenn es so war. Abschnitt 5 ** ich jeltime noch das Telefon in der und start auf Clara SMS wir müssen reden. Jetzt, als ich hört, wie die Ostur auf Jurissen wird. Mein Studio befindet sich im zweiten Stock in Serose, versteckt in einem ehemaligen Gastezimmer, also traf mich das Geräusch wie ein Schlag. Schwer Schritt polterten die Treppe hinauf, und ich wusste, dass sie war, bevor sie platzt. Clara stürmt durch die Tür, ihr Gesicht orangelaufen, ihr Augen wet und wild, als wär sie gerade den Mail gelaufen. Sie trug immer noch ihr Arbeitskleidung, en frisch Bluse, einen Bleistift-Rock, die Absatz klickten auf dem Holzboden. Ihr Handtasche bommelt en einem Arm und Schwang, als hat sie vergessen, dass sie da war. Warum hast du mir nicht erzählt, schrie sie, ihr Stimme scharf genug, die Stil der Rom zu durchschneiden. Sie wartet nicht auf en Antwort,
mach tenfach wetter und jing vor menem Schreibtisch auf und AB. Forbes? Milliardar? 5 Milliarden Dollar? Und du hast kein Orgesa. Was ist das? Irjandin Krankerwitz, ich lant mich an Daiwan, verschrankt Diarmund Sayer bem aus Rastenzu. Si sautan aus, aber dawaroch noch et toi en der, panique vieleich, oder en Kong. Ich jelt men stim ruhig, fest, obwohl mein Puls in mener brust amert. Du hast nie Geoffra, sagt ich. Ewar Daiwaret, schlicht und enfach. Sieur tofof und abezu joen, wirbelt zumir Rom, irma offen, als kunt si nicht globan, oasich Gerard Josaat. Ni Geoffra, widerolt si, hier tonfal wurdlote. Was atich den fragen solen, Hm? Ei, Schatz, bist du emlich en milliardar, du hast mich danken lassen, al danken lassen, du kampfst. Diese bleu truck, dies chabijan klamoten, das en mal, als ich mitgeld le en must, veille du sagtest, du warst knapp beuikas. War das alle en luge, irant zitterten jetst, und silies irantach auf den Boden fallen, ohne bemerken. Ich atmet lansamen und jeld den Blick auf si je richte. Nein, sagt ich. Ken luge. Du hast en urange nomen. Hieral. Si blinzelt, als retten men wort si l'agent, und für en sekind wust si nicht, was si agent solt. Ich sties mich von der en AB, tranaer en menant Schreibtisch und spürt, wie sich das gewischt von 12 Jaren zwischen erlegt. Disach mi der miet? Ich wollt sehen, was du tin wurdest. Du hast tes ange botan, ich habe ange nomen. Aber kanfen? Das hat schon lange aufgehört. Du hast nie bemerkt, weil du nicht wolltest. Hier je sicht verso sich, uit flammt wider of. Wa je nicht, mir daichul dafür zu geben, schnappt si. Du hast das versteckt. Du hast mir jeden Tag ins Gesicht gelogen. Was hat ich danken sollen? Du bist hier oben und malst, bastelst an den kleinen Computer projectant, waren ich da draußen arbeit und ein Überwasser alt, das dich zumindest. Und jetzt find ich hero, das du Irjandin magna bist? Durchen Schrift, ich zügt nicht zusammen. Ich hat gewusst, dass das kommen würde, weil ich nicht genau diese Moment, aber so etwa anlich. Ich hatte mir an mal vorgestellt, si schreiend, ich daste an, dai waret, dai sich wie farba ausener un gekipten dos ergos. Du wolltest globan, das ich schetter, sagt ich, men stim imenoch glechmassig. Dadur chaste du dich besse gefühlt. Über le Jean. Geno widin vater das traf siar. Irojan verantan sich, und citra enen schritt auf mich zu, ihr finger stach in die Luft. Ziemenan vater da nicht mirin, sicht si. Hier jet dich und mich. 12 Jar, und du hast mir das veremlicht. Warum? Hast du mich die ganze Zeit ausgelagt? War das Irjandin spiel für dich, ich schüttel den Kopf und spürte no flackern von etwa, bedoern vieleich, aber nicht genug, nach zugeben. 15 Piel, sagt ich. Ich hab versucht, dir zu erzählen, Clara. Damal, als wir enfin Jean. Ich hab dir die Plan José, die Idin. Du hast gelach und mir Josa, ich soll mir etwa praktisch suchen. D'un vater at mir jenes Josicht gelacht. Danak hab ich auf jours ureden. Ich hab stad desen enfach jetant si start michan, ihr brust ob und sankt sich, als versucht si, enenris in dem zu finden, was ich Josaat. Das war vor Jaren, ruidert si. Du attest enoch in mal versuchen können. Du attest mir vers trop un können dir vers trop un, sagt ich und erob sommersten mal daistim. Jed mal, wenn ich es ansprach, hast du Joseph Stoder das Thema gewechselt. Gerald nant enobi. Margaret Samichan, als wer ich en strön der Inde, den du nachos je bracht attest. Hier hab talent schiden, wer ich war, und ich hab es la scène. Aber tu nicht so, als hat ich nicht versucht. Sisucht leit zusammen, und ich sei, den ersten Riss in ihrer Rüstin. Ihr schultern fielen, und si für sich mi enerant durchschar, brachte die perfekten Stranen durchenande. Ich wusste nicht, sagt sie, jetzt leiser. Ich wusste nicht, dass ist ich nicht und lant mich zurück an den Schreibtisch.
Gia, das Willst du nicht. Weil du nicht sehen wolltest. Der Rom wird dann still, das en sich Geräusch warrière atem und das les semaines der Monitor intemir. Si sa michant, wirklichan, als sa simich sommersten mal set jaren. Irojan waren feucht, aber ken tran en fielen. Also, was jetzt, fragt similizer Steam. Du bist milliardar. Du hast jets und un sel und was weiß ich noch alle. W last un das, ich hat ken antwort, noch nicht. Ich sucht nur miden schultern und spürt, wie sich der wieder über mich legt. Ich weiß nicht, sagt ich. Das liewol en deir aber das Familientreffen ist in zweitagen. Den rest sist du dan si rinzelt da stirn, verwirrt. Den rest, ich erklarte nicht. Das müsst ich auch nicht. Julat alle in Bewegung gesetzte Auto, j'ai, un sel. Clara ur des früh genugeros finden. Si stand da und start michant, als wär ich en fremder, und vieleich war ich das auch. Zwölf Jahre, und si hat alle verpasst. Nicht, weil ich so gut versteckt hat, sondern weil sie nie sean hat. Ich muss nach danken, sagt sie schließlich und obierantasch vom Boden auf. Sie dreht sich zu Joen, blieb dann an der Tür stehen und blickt zurück. Du hattest mir sagen sollen, flüstert sie, mehr zu sich selbst als zu mir. Dan war sie weg, ihr Absatz klickten die Treppe hinunter, die Tür schlug hinter ihr zu. Ich stand da, wieder allein, da ist die QM mich herum. Mein Telefon summt, en wetter SMS aus dem Gruppenschat, diesmal von Franklin, Clara jest sauer, was, ich ignorierte und legte das Telefon ab. Si war sauer, sicher, aber da war mehr. Ich hatte in ihren Augen gesehen Hong Kong, nicht nur Rüt. Hong Kong, das si sich in mir getauscht hat, das si ihr ganz leben en Version von mir aufgebaut, da nicht real war. Ich hat kein Mitleid mit ihr, nicht direkt. Si hat dies Version gewalt, sich d'arrange klamer, weil si zu dem passt, was si wollt. Jetzt müsst si sich der waret stellen, und ich auch. Ich ging zum Fenster und sah wie ihr Auto quietschant aus der Fahrführ, die Reifen krechten auf dem Asphalt. Zwei Tage bis zum Familientreffen, zwei Tage, bis si alsaen, was ich versteckt hat. Clara Stolz war jetzt en geknackst, aber noch nicht gebrochen. Das wird bald genug kommen. Und ich? Ich fühlt nicht als Rü, als wär ein Sturm worüber je so Jean und hat mich stehen lassen. Das war erst der Enfant. Abschnitt 6 ** ich waschte im nächsten Morgen vom Switchern der Vögel vor meinem Fenster auf, en friedlich Geräusch, das nicht zum Kau in meinem Kopf passt. Clara war letzt Nacht nicht nach Hause gekommen, nachdem sie aus meinem Studio gestürmt war. Ich war lange aufgeblieben, attend ener leinwand der Romantier, nur men an zu beschäftigen, und darauf gewartet, ihr Auto in die Fahrt fahren zu hören. Kam nie. Sie hatte einmal Jean Mitternacht en SMS geschrieben, bleib bei Mama, und das war es. 15 Tret, ken wetter Nachricht, nur 10 Wort. Ich antwortet nicht. Was gab das Usagen? Sie brocht abstant, und ich müsst mich konzentrieren. Et war der Tag, an dem alle begann das Familientreffen, die groß Antulin, der Moment, auf den ich jarlan ein Jarbete hat. Ich rollt mich aus dem Bett, mein Rücken Steph vom Schlafen auf der Couch, und überprüft mein Telefon. Julat geschrieben, Auto kommen in zwei Stunden auf dem Anwesenen. Gebere. Lars sagt hallo, ich lächelte wenig. Lars, der Pilot, war en Guteke. RL, Ex-Air Force, groß lachant, liebt men 15. Wird die Stimmung auflockern, wenn es so war. Ich düst schnell, zog ein schlicht T-Shirt und Jeans, nicht besonder, noch nicht, und ging nach ein temps. Das ausfüllt sich Lira und Clara, stiller als sonst. Ich macht Kaffee, schwarz und stark, und stand an der Küchenthek, blickt in den Interhof. Der Altruck stand da in der Einfahrt, veroste und verbelt, en Relikt des Lebans, von dem ich sie hat globan lassen, das ich führt. In ein paar Stunden wird dies Leben endgültig vorbeißen. Ich nipp am Kaffee, lies da jetzt mich aufwecken, und das stand gestern Clara ut, ihr zittern den Hand, da Jahr, wie sie mich change hat, als hat ich sie verraten. Vieleich hat ich das,
Ingewissewez, aber sie hat mich auch verraten, oder nicht? Zwölf jaar lang hat sie mich abgetan, über mein obligeust, nicht en sich mal gefra, was ich wirklich täte. Ich hatte ein Imperium auf Jebo, waren sie mit den Ogen rollt, und jetzt war sie 8 ans, das ich hier nicht die Boplan gg benat. Mein Telefon sumterne Jules, Rolls-Royce sind auf dem Anwesen. Family flip total aus. Bist du sicher, ich tippt zurück, ja, wir sehen ein AMG si antwortet nicht, aber ich wusste, dass sie dran war. Drei Rolls-Royce, die vor Gerald und Margaret Schickem Landsitz vor Führen, schwarz, elegant, glanzant in der Sonne, retten sie eskalterwischt. Ich konnte mir vorstellen, Margaret acclamert ihr Perlan, Gerald blinzelt aus dem Fenster, Franklin macht Foto wie en kein OFNR Automes. Clara war scheilich auch da, immer noch 8 ans, und versus Teros zu finden, wie sie das ihren Eltern verkaufen sollt. Ich trank meinen Kaffee aus, schnappt mir mein Schlüssel und macht mich auf den Weg. Der Truck brummt wie mes hommes le ben, und ich für die Standsom Anwesen, die Vertrotanstrassen schlangelten sich durch Baum und Felde. Mein Magen war angespannt, aber nicht vor Nervosita aufregen vielleicht, oder enfach das Gewicht descend, was kommen würde. Als ich vorfuhr, standen die Rolls-Royce in einer Sobranrei davor, ihr Motoren schnürten les. Die Familie war schon draußen, gekleidet für das, was sie für ein so anglos waschenand hielten, Gerald in einem Polohemd, Margaret in einem Sommerkleid, Franklin in Short und einem Lotanhemd. Clara stand abset, die Arm verschrankt, ihr Gesicht angespannt. Sie drehten sich à l'UM, als ich aus dem Truck stieg und der Key intermenant Stephen knirscht. Was ist das, rief Gerald und winkt mir der an Süden Auto. Ihr Jardin chers. Bevor ich antworten konnt, donnert das Flugzeug ein Weg, tief genug, die Fenster klappern zu lassen, Saint-Silberner empfing das Lichten. Krest einmal und landet dann sanft auf der privaten Landbahn in dem Anwesen, da ich vor Jaren at Boan lassen, damal, als Gerald dacht, ich würd mir Geld für die Mietlean. Die Seite des Jets glanzt mi goldenan Buxtaben, Cavil Visual ne Definition Digitale 15 men firma. Mein Name. Ihr Kinladen fielen erinte, BUI Gedem Enzelnen von Ihnen. Franklin sties en Lot Warhaus und zugt Saint-Andy, zu filmen. Margaret andwandert zu ihrer Brust, ihr Perlan zitterten. Gerald blinzelt heftig, als könnte seinen Augen nicht trauen. Ist das danger, fragte sen Steam zum ersten Mal, set ich mich erinnern konnt, zitrig. Ich lächelte, leit und ruhig. Ja, sagt ich. Wandreien. Sollen wir? Ich wartet nicht auf ihr Antwort, sondern ging enfach auf die Landbahn zu. Die Fahrer, scharf Kerl in schwarzen Anzügen, die Jules Angerat, öffneten die Rolls-Royce Turan, und die Familie stieg langsam und fast slowen, als betraten sie einen Traum. Clara blieb zurück, ihr Augen auf mich gerichtet. Du meinst ernst, sagt sie, kein Frage. Tots ernst, erwidert ich und stieg dann in das vor der Auto. Sie folgt mir, glitt neben mich, ihr Parfüm scharf in der Nachschleder duftenden Luft. Die Fahrzeuge war ruhig, die Familie auf die Auto verteilt, niemand wusste, was sagen sollte. Clara start aus dem Fenster, ihr Hand in ihrem Schoß geballt. Ich drang sie nicht. Lass sie verarbeiten. Als wir die Landbahn erreichten, wartet Lars mi bretem grinsen an der Treppe. Ei, Boss, rief und zog sen Mütz. Schöner Tag für einen Flug, was? Ich lacht und klopft ihm auf die Schulter. Perfekte Tag, sagt ich. Die Familie folgt mir, immer noch benommen, als wir an Bord gingen. Inan war der GNG Welt, cremefarbene le der Sitz, poliert Holz, Holobildschirm, die an den Wanden zum Leben erwachten. Men NFT samlingen retierten auf dem Display, le stand farbant und scharf linien, Stück, die für Millionen verkauft worden waren. Champagne stand gekult in Emern, en Aufmerksamkeit von Jules. Willkommen an Bord, sagt ich und want mich hinzu. Macht es bequem Franklin liess sich grinçant wie en kein in seinen Sitz fallen. Das ist der Wahnsinn, Mann, sagt und schnappt sich en glas. Margaret sank langsam hinab, ihr Augen uschten waren Gerald Steph dastan und auf die Bildschirm start. Das
das Isteden, fragt und zegt of die Kunst. Antworpen, verkauft, die Plattformen Jebo, of de Nancy Lofan, sagt ich. Das hab ich gemacht. Antwortet nicht, setzt sich nur schwerfälligen, als jem die Luftos gegangen. Marla, die Stige Wesen war, Sablas aus, per Juirn Schriwer Scheilich Wegen der Verpasten je le gene. Reban, Clara Cousin, Nesteltan Seiner Krawat und Miemen Blick, Rust, das Evor Jaren Vermassat. Clara blieb stehen, die Armimenoch verschrankt. Wohin fliegen wir, fragt sie mit Angespannt-Estime. Of men un sel, sagt ich enfach, als wäre nicht. Du wirst sehen Lars Estime Knister über den Lotspreche. Anschnallen, löt. Wir eben abe die Jetribuerk sumten, und wir rollten die Startbahn entlang und oben sanftin den Himmel abe. Ich lant mich in menem Sitz Zurück und beobachtetsi, Gérald inclamert die Armlenant, Margaret nippt en champagne, als wir de ihr Nerven beruhigeant, Franklin macht selfies. Clara sas mir genube, irogeant of men je richte, suchan chez toi. Du geniest das, oder, sagt sie, les genug, das nurich et euren kont. Vieleich, geabeich zu. Atlange je doer si lachelt nicht, nicht, sa nurweg. Der gestiegue, das en wesen schrimpt un terrain, und ich spürte, die last fielabe, die masquarweg. Si retten die sel noch nicht gesehen, nicht einmal die Hälfte davon. Aber das würden sie. Und wenn sie et attend, gab 15 Rückmehr. Abschnitt cet asterisk ich lant mich in den Weschan le der Sitz des Jesuruk, das semaine des Tribuerk inter Englischmassig, waren wir durch die Wolken schnitten. Die Familie war im ganzen Abtei Verströ, Franklin lumelt sich mi enem Zweiten Glas Champagne, Gérald start aus dem Fenster, als könnte aus 10.000 Metern enen sin d'aromachan, Margaret inclamert ihr Glas au fest, das ich dascht, et könnt zerbrechen. Clara sas mir genube, hier je sich timenoch en gespannt, irogen uchten zwischen mir und den Hologramm-Bildschirmen a unter, die men NFT samlingen zekten. Die kunst wechselt al par ce qu'un qu'une abstract, élégante digital sculpturen, stuk, die für Millionen en samde of der ganzen Welt verkauft worden waren. Siat nicht viel Josa, set wir abgeoben waren, nur diesen enen Satz darüber, das ich das genies. Vieleich theate ich das. Nach 12 Jaren, in donnant ich ihr Mitleid und ihr Grinsen geschluckt hat, fühlte sich gutant, si winden Ucn, die verwirrung of ihren Gesichtern zu beobachten, waren sie versuchten, auf Ziolen. Lars Estime Knister terne über den Lotspreche und durchbrach die Stil. Löt, wir beginnen mit dem 5 Flug. Die Insel li direkt vorin, ich hoff, ihr seid bere für ein verdammt gute Sicht. Franklin wird minte und drückt Saint-Gesicht wie en kein enfanste, waren Gérald sich in seinem Sitz bewegt, Saint-Kiefer en gespannt. Ich bot mich vor und fing Clara Blick auf. Das willst du sehen, sagt ich und nickt zum Fenster. Si ze gert, dann dreht sie sich ihr atem stockt, als der Jetier fait 5. Dauer si, men un sel, zoe der hectare grün und blau, die sich gegant den Ozean erstreckten, en elegant resort glanzt in der Sonne, private bungalow somten die Kust, und galerien mi markenamen ragten wie modern 15 Campor. Das Wasser finkelt, klar wie glas, und die Landbahn schnitt en sober linie am Randland. Si je hört mir, je desantimete d'avant, je kauft und je bomi dem Geld, von dem sini wusten, das ich hat. Der Gelandet sanft, Lars setzt ien of, als wäre nicht, und die Familie sas fas un sloda, als die Tribuer koslifen. Ich stand of und streckt men ben. Willkommen of mener un sel, sagt ich und jelt men stim belofig. Je en wir si folten mir langsam und lesino und betraten das Rollfeld, wo1 warm, nach sals und blumen duftan gejanschlug. En risig letschid le stet of, als wir of das Resort zu Gingan, willkommen im Cavil Imperium. Herbo, waren hier en mir Josuefelt abt lichat Jules vor monatan angevisen, et zu programmiran, albim chers, aber et jetzt zu cn, gross, fet, unubersebar, fult sich richtigan. Franklin pfifles. Alter, sagt Kopf schüttelnd. Das ist das next level Margaret and wandert wieder zu ihren Perlan, irogen waren wet auf Jurissen. Gérald blieb wie en joueur stehen und start auf das Schild, Saint-Gesicht zerlich.
Clara blieb na Beoimir, die arm verschrankt, aber ich konnte sehen, ou ici aller in sich aufnahme die gepflegten Wege, die glazernen Gebäude, das Personal in Tadelosen Uniformen, das ein Erwartet. Wir betraten das Resort, en Wetlofi Jean Wesen mi aufnand Deken und Meerblick, und ich führt si Uden Bungalow au Privat suitant, da ich für jeden von ihnen atenrichten lassen. Suchte schenen aus, sagt ich und winkt mi der Hand. Si je renne für das Wochenende. In jedem Zimmer hat ich etwa besonder Interlassen, en personalisiert Portfolio, die Coordonnées, die auf den Schreibtischen l'agent. Ich beobachtet, wie sie si fanden und durch die Setan blatterten, die ich Wochenlang mi Jules zusammengestellt. Franklin öffnet sen als erster und lacht. Was ist das? En Angeberbuck, sagt aber Saint-Grinsen verblast, als erlass. War nicht nur Angeberet, war en bewe. Brief, da ich vor Jaren geschickt hat, mider bituem klein investitionnant à la gueule. Gérald Wardabe, en notice von 2012, in der ich enen antei von $100,000 en mener ersten plateforme en beau. Lantabe, sagt, et c'est richt. Diese antei war jetzt $160 Millionen wer. Marla ordne antielt email IRPR firma, die sich wegert, mich zuvertretant, als ich anfing. Jetzt betelt ihr firma licence vertrage, und ich hat jedmal nein Josa. Rubens zegt den pitch, den abgelehatemen plattform, damal, als sinur en idewar. Hat Milliarden verpast. Gerald setzt sich schwer auf die Bettkant, den ordne offen im Schoss. Das ist echt, fragt Miro erstim. Jedwar, sagt ich und lant mich an den Turamen. Ich hab die Belege aufbewahrt, Margaret blickt über sen Schulte, ihr Gesicht blass. Das hast du alle jetant, flüstert sie, mehr sich selbst als mir. Ich nickt. Waran hier dachte, ich würde schettern Franklin blattert leiser durch sen. Mann, ich wusste damal nicht einmal, was NFTs sind, sagt Du hast mir einmal zuerst versucht, oder, ich sucht mi den Schultern. Ja. Du hast gelacht, darauf hat kein Antwort. Marla acclamert ihren ordne, als würde hier die an verbrennen, hier perfekt per la chaîne war verschwunden. Ruben start nur auf sen selbst gefällig wesse altung war nirgends finden. Clara Bungalow war der letzt. Si öffnet ihr Portfolio langsam, ihr Fingers iterten, als si die Setan blattert. War nicht wie die andran, ken geschaftlich Chandinge, nur persönlich. Notizen, die ich hier früh geschrieben hat, skizen, die ich hier Joseat, idin, die ich geteitat, bevor ich aufgab, es übersuchen. En Foto von aus dem Zweitenjar, ich am kuchantisch mi menem Laptop, si kust men wange. Darinte hat ich geschrieben. Du hast auf jours suffragant, oran ich arbet si blickt mir auf, ihr Jean föcht. Ich wusste nicht, dass du dazu fähig bist, sagt sie, ihr Stimme kummerbar. Ich tranaer und jelt menant ton Fall gleichmassig. Du wolltest niceen, sagt ich. Du magst mich liebe kleine Sisukt zusammen, als hat ich si geschlagen, und want sich habe, start durch das Fenster auf den Ozean. Die Luft fühlt sich jetzt schwerer, das Gewicht diese ordne sanken. Si elle retten die Chance gehabt, en mich zu globan. Gérald missenem gelt, Marla mi irem verbindingen, Ruben missenem Risiko Capital, Clara mi irem vertroin. Si retten jedmal nein Josa, und ich hatte trotzdem aufgebo. Ich lies si dami sitzen und jing nach drossen, Dyson war moef menem Gesicht. Die Insel war le bandig, Personal uselt Rom, Bildschirm le stetan mi mener 15, der Ozean platschert an die Kust. Das war main, nicht nur das Land, sondern der Sieg. Ich hatte letzt Jahr gekauft, en stiller Schachzug nach enem grossen Deal, und Kaval point genant. Niemand wusste, nicht einmal Clara. Jetzt wussten sie. Ich stand am Wasser, die an den Taschen, spürt die Brise. Jules kam neben mich, hier table inter dem Arm. Systeen Interchoc, sagt sie, sachlich wie immer. Gut, widert Das sollten sie euch sein, nicht sie und sagt dann auf das Resort. Abendessen ist in Enerstand. Sacha hat die Küche am Laufen. Bist du bereit für Randzwei, Sacha war die Küche, ihr Jardin Netflix Star,
den ich für das Wochenende engagiert. Ich lächelt. Gia, las et wetergehen die Familie war jetzt still, nach danklich, aber ich war noch nicht fertig. Sie retten 12 Jahre mir Josuefeld. Dies Incel, dies ordné, der das war nur der Enfant. Si würden den Rest bald genug sehen, und ich würde dafür sorgen, dass sie nie vergessen. Abschnitt 8 * ich stand am Ufer meiner Incel, die Wellen schlugen an den Sand, und beobachtet, wie die Sonne tiefe am Himmel sank. Die Luft war warm, dick von Salz und dem lechten Duft von Blumen, und das Resort intemir sumt vor leiser Energie, Personal bewegt sich schnell und bereitet alle für die Nacht vor. Juloir Gerard Jean, nach dem rechten Süßen, hier table le Städt, als sie weging, und ich war für ein Minute allein und lies alle auf mich wirken. Die Familie war immer noch in ihren Bungalow, blattert war scheilich durch dies Ordne und versucht, sich einen Reim auf das zu machen, was sich ihnen geseht. Gerald Josicht, als diesen Föller von 160 Millionen Dollars au Blas, engespannt, als hat etwas geschluckt. Marla zitern dand, als sie die Ablehnungsschreiben ihrer Firma las. Clara flüstern, ich wusste nicht, dass du dazu fähig bist, altime noch in meinen Ohren wieder. Fühlt sich gut an, ich will nicht lügen, si fas un slow Süßen, wie die Geschichte, die sie über mich aufgebohreten, sehr brak. Aber war noch nicht genug. Taban würde ich ihnen ein missverständlich klar machen. Ich ging zurück zum Resort, der Glasern Spessal le Städt sanft Gegend die Damrin. Sacha, die Köchin, hat sich selbst übertroffen si ben gange, je de week-ends richte, die Arvon Essen, die man in ihrer Netflix-Show sehen würde. Der Tisch war lang, mit Kerzen und Kristall gedeckt, der Ozean erstreckt sich dunkel Janse der Fenster. Die Familie trudelt langsamen, immer noch still, als wüssten sie nicht, wie sie sich verhalten sollten. Franklin toast als erster auf, Saint-Lot em Géant en Beton daunem je toast, grinçant, aber je dampft. Riecht fantastisch hier drin, sagt und rutscht auf einen Stuhl. Margaret und Gerald kamen als nächst, sie in einem Sedan kleid, in einem Stephen Jacket alt gelge honetan sterben schwer. Marla folgt, hier Gesicht wieder je fast, aber ihre Jean uchten Hummer, als würd sie etwa bereknen. Ruben Schlicherin, miemisch, sen Krawat locker, als hat aufgegeben. Clara war die letzt, hier Arjetstoffen, en schlicht schwarz Kleid schmechelt ihr Figur. Sie setzt sich mir gegenüber, ihr Gesicht ausdrücken leserlich. Gutan aban, sagt ich und stand am Kopf des Tisch. Ich hoffe, ihr habt Tangé. Sacha ist die best, ab sie direkt von ihrer Show engagir Margaret schafft en klein Lachellen. Oui raison, sagt sie mit d'une estime. Gerald nickt nur, sen en fest je falte. Das Personal brackt den ersten Gang, en archik sup, le stand orange mi enem sanwirbel, und wir assen fast schwejan, das Kliren der le fel lot Gegend die Ich lies et sich inzian, lies sich moran, bis der Dritt Gang auf den Tisch kam je grite fisch, zarund perfekt. Dan stand ich wieder auf und gab Julien der Eckensechan. Sie tippt auf ihr Tablet, und Bildschirm sankten sich von der Deck, gross, elegant, le stand mi mener lässt. Hier ist die Geschichte, sagt ich, men Steamfest unterfüllt den Raum. 12 Jahre d'avant die erste Folie Chien, 2011. En photo von mir bei Gerald Zuos, laptop offen, où ich men idee présentière. Darinte Saint-Zita, such dir en richtigen Job ich saienan, Saint-Josicht jetstero. Das hast du Josa, eriner Tichien. Ich hab nicht darauf jouer nächste Folie, 2014. Mein erster NFT drop, in zwei Stunden ausverkauft. En weter Zita, diesmal von Franklin, dies NFT sach wir nicht von doersin en sich und lacht nerveux. Ich schatz, ich lag falsch, murmelt Ich nickt. Gia, hat je doer disait lesterol Twitter. 2017, 100 Millionen $ Bewertung, ich fahre immer noch diesen Verbelten Truck. 2021, 10 Milliards Überschritten, maintenant ersten gekauft. 2023, zwei concurrenten übernommen, waren Clara Family en richtig Job d'intervention plante, der ich ausgewichen war. 2024, Forbes List, 5,1 Milliarden $. Die letzte Folie war en Foto von mir auf diese Incel.
Der Tag, an dem ich si je Koftat, Dorstean, w ich instinct zuvor je Noir. Ich lies die Bildschirm d'Orangeant, die Daten und Zalan starten OFC Erab. 12 Jarlagne, sagt ich, hab ich den Naren gespielt, den hier von mir erwarte habt. Den plätgeye, den Trome, den hier bui jedem abandesen bemitlede habt. Aber ich bin nicht gescheter, ich hab aufgebo ich jeltine und blickt in die Rand. Dies Imperium jeste nicht zufällig entstanden. Entstant, waren hier je lachtabt, waren hier je zöfstabt, waren hier mir je zahabt, ich würde nicht schaffen. Ich schwieg, lies euch danken, was hier wollte. Jetzt wist hier et Gerald verschuckt sich en seinem moins, ustet heftig, sen anzitert, als das glaubstelt. Margaret start auf ihren Tele, ihr Gabel stie. Franklin land sich zurück und schüttelt langsam den Kopf. Mann, sagt du hast. Dich ganz schön zurückgehalten marlastim durch Schnitt die Stie, scharf und dünn. Du attest es un sagent quenant, sagt sie, ihr per masque verut. Wir retten elfen quenant ich want mich hier ruixu. Ich hab dich 2015 je betant, mich zu vertretant. Den Firma sagt nein, sagt, ich seh die Zeit nicht wer. Jetzt willst du es si eret und blickt weg. Ruben bewegt sich, s'instuhl knarrt. Ich wusste nicht, dass es so explodieren würde, murmelte über seinen abgelöhnten Pitch. Niemand wusste das, sagt ich. Osemir dann sprach Clara, ihr Stimme les, aber klar. Warum hast du nicht arte gekämpft? Dami wir esen ich begegnet ihrem Blick, fest. Das teate ich, am enfant. Hier habt ihr abgeblockt. Also hab ich auf men wes gekämpft und stattdessen das hier aufgebo. Hier habt ihr nur nicht bemerkt. Der Rom wird wieder stie, das Gewicht davon drückt nieder. Gerald rospert sich, sen stimro. Du hast den Standpunkt klar gemacht, sagt aber war nicht mehr selbstgefällig, war klein, fast gebrochen. Ich nickt. Gut die Bildschirm führen und Sacha Tim bracht den nächsten Gang, Steak, rechaltig und brutzelnd. Wir hassen, aber die Luft war jetzt anders. Si waren nicht nur face un slow, si waren genuti, je dof senwez. Gerald Stolz, Marla Control, Rubens Arrogance Valley aufgebrochen. Franklin versus, die Stimmung auf Zulokern, machtenen wit über den G, aber kam nichtan. Ruben entschuldigt sich auf albem weg, murmelt etwa von der Toilette und kam nicht zurück. Margaret yelled die Ogen gesangt und nippt en oin, als würde sie retten. Clara es nicht viel, schobier essen nur herum. Als das Dessert kam, irgendin Schokoladanding, chic und geschichte, blickt sie michant. Du bist nicht der Mann, den ich geheiratet hab, sagt sie, sanft, aber bestimmt. Ich bot mich vor und stützt men Ellbogen auf den Tisch. Nein, sagt ich. Ich bin der Mann, der ich immer war. Du hast ihn nur nicht gesehen si helt menen Blick fest, dann sa si weg, ihr Kiefer en gespannt. Das Essen en det les, die Familie verlies den Romener nach dem anderen, zurück zu ihren Bungalow. Ich blieb, beobachtet, wie das Personal den Tisch abräumt, der Ozean Schwarz Janse des Glas. Julka merube, hier table in mal ausgeschalte. Das war brutal, sagt sie, on urtei, nur en tatsach. Must sain, der Tisch. Sie nickt. Si wir arbeiten noch nicht ganz das müssen sie, sagt ich. Morgen gibt mer ich ging nach drossen, die Nacht jetzt kühl, sternscharf über mir. Disait lässt at si getroffen, j'ai des verpast chance, j'ai de mal, wenn si mich abjutant retten, offengelé. Et ging nicht nur gelt, et ging respect, darum zu bewesen, dass ich mehr gewesen war als ihr mitleidsvoll. 600 et jetzt, obe ihnen je fiel oder nicht. Ich fühlt mich lechte, als wären last, da ich jarlan je trajan hat, andlich von mener brust je fallen. Aber war noch nicht vorbei. Das Familientreffen hat noch einen Tag, und ich hat noch en Karte zu spielen. Si würden das nie vergessen, mich nie vergessen. Und darum ginge. Abschnitt 9 ** ich wascht am nächsten Morgen früh auf, Dyson Krosch Gerard über den Horizon und mal den Ozean vor meinem Bungalow golden.
Die un sel war ruhig, en arstig, die sich nach dem gestrigen Abendessen schwer fült. Ich hat besser geschlafen als erwarte, das Gewicht dieses etwas von meinen Schultern genommen, aber mein Gedanken waren bereoefet gerichtet. Die Familie hat den gegessen, die un sel, die ordne, die Bildschirm si kenten das Osmas descend, was ich aufgeboat. Aber si kenten mich nicht wirklich, noch nicht. Gestern abanging et fakten, zalan, datan, bewez. Euging et toi en der. Ich rollt mich aus dem Bett, zog enem und short und tranach drossant, die Luftwarm und salzig auf menero. Das Resort erwagt, personal bewegt sich les, sacha kuch sum beremider frustux vor beretung. Ich hatten plan, aber zuerst mustig sehen, w standen. Ich war auf albem wexom spessal, als ich enens etel entdeckt, der Intermentur geschoben worden war, sober und schlicht gefalte. Ich obien auf, mein Magen zog sich zusammen, als ich Gerald und Schrift erkannt blockig, altmodisch, als hat den Stift fest aufgedrückt. Ich öffnet jen langsam, dor auf der Veranda stean. Ich lag falsch, stand da. Du hast nicht nur Erfolg gehabt. Du hast ne definir, ou Erfolg aussi. Et tu mir leid, das ich nicht gesehen habe das war alle, ken Schnörkel, ken Osreden, nur dies Dreselan. Ich las es mal und lies die Wort auf mich wirken. Gerald, der Mann, der mir jenes Gesicht gelachtat, der mir gesagt, ich wür nie für sen Tochter sorgen können, entschuldigt sich. Fühlt sich nicht wie en Sigan, nicht direkt, wie en Riss in Enermoe, Jean da ich jarlan mit dem Kopf en war. Ich faltet den Zettel, stektien in Mentach und Jing wetter. Hat Josa, siche, aber ich würd sehen, ober meint. Das Frühstück von im Freluft Pavillonstat, en oswal en obst, je back und Kaffee auf l'angentichen angerichte. Die Familie war schon da, Verstreux, leiser als gestern. Franklin winkt mich cherubé, en croissant in der Hand. Morgan, milliardard, sagte grinçant, aber war sanfte, weniger übereblich. Margaret nickt mir zu, hier la chaîne Jean, aber echt. Marlassa Salinda, nippt en Kaffee, hier sicht wider fast, per modus wideran. Ruben war nicht da, legt war scheilich imenoch sen wunden. Gerald sas beui Margaret, sen altung Steph, aber begegnet menem Blick, als ich kam, und nickt mir kurzu. Clara war androend, hier tele un berur, start of Wasserino. Ich nahm mir einen Kaffee und setzt mich hier gegenüber, da ist dies wischen indik. Gut geschlafen, fragt ich und jelt leit. Sie zuckt mit den Schultern. Nicht wirklich. Du, gut genug, sagt ich. Sie bort nicht nach, nickt nur und saweg. Das Essen Verging langsam, die Familie sprach in Leisen tenant en Wetter, die un sel. Si cher temen. Niemand erwan die ordne oder die zetlest, als retten si en Kong, et en fassen. Dan stand Clara wef und wischt sich die en dans ihren short abe. J'ai mir spasiran, Betsy, ihr stim les, aber bestimmt. Ich nickt, stelt mentas abe und folgt ierino. Wir gingan en pfad zum strand ininte, der sandwich intermen en fussant, die wellen schlugen glechmassig in der Fern. Si sagt zuerst nicht, ging en fak, die armfest verschrankt. Ich lies si furen und wartet. Schließlich blieb sie am Wasser stehen und dreht sich zu mir Et tu mir leid, sagt sie, irogen auf men gerichte. Nicht nur, weil ich an dir gefällt hab. Sondern weil ich dich wie weniger behandelt hab. Ich hab dich nicht gesehen, ich wollte nicht. Ich dacht, ich hat inter meinem Niveau juerate, und daran hab ich festgehalten, weil mich, ich weiß nicht, siche fühlen lies, vielich ich stand da, der winzert en meinem Hemd, und lies ihr tangent. War das erste Mal, dass sie Auto sprach, das, was ich jarlang gefühlt hat. Du dachtest, ich wär ein Projekt, sagt ich und jelt menant ton Fall glechmassig. Je mens, denn du repariran oder zumindest manageant könntest. Si zuckt zusammen, leugnet es aber nicht. Ja, sagt sie. Und als du ken Reparatur brochtest, wusst ich nicht, was ich sollt. Also hab ich es ignoriert. Interdrückt. Aber das,
sie winkt mider an sur un Sel, zum Resort, zum je in der Fern, das bist du. Der recht du. Und ich habe verpasst ihr Stimmbrack, und sie blickt nach Chantan, grübir sehen in den Sand. Ich weiß nicht, wie wir davon zurückkommen. Ich tra einen Schritt naher, das Wasser inspielt mein Fuß. Du hast nicht inter deinem Niveau jouerate, sagt ich. Du hast je m'enden mi vision jouerate. Du hast enur nicht erkannt, veille nicht osa wie das Geld den Water oder der Glanz den Schwester. Ich brochte den Hilf nicht, Clara. Ich brochte den Vertroin. Das atteste du nicht, si nicht langsam, irogeant jetzt feucht, tranant lifen les iroangeant ininte. Ich weiß, flüstert sie. Und ich hasse, das ich nicht jetant hab. Aber ich sehe jetzt. Ich sehe dich, ich sagt nicht sofort et toi, s'assinurant, dai froh, da ich 12 jaar lang geliebet hat, standa, sehr brochen. Entei von mir wohl dai andostrecken, si en mich zien, hier sagan, urden das schon kriegen. Aber en andretei, der dies incel, dies imperium of Juboat, jelt zurück. Mich jetzt UCN, ist en enfant, sagt ich schließlich. Aber eli en dire, was als nächst passier. Ich gehe nirgendwohin, aber ich tue nicht mehr so, als ob es sich das Gesicht und nicht wieder. Ich will dich nicht verlieren, sagt sie mit leiser Stimme. Aber ich weiß, ich hab Arbeit vor mir. Das zu reparieren. Ich stritt nicht, versprach nicht. Ja, sagt ich. Das tust du standen noch en minute da, wellen fulten da stie, dan gingan langsam zurück. Sie blieb na mir, und berurin, aber na genug, das ich sis puren kont. Als zum pavillon kamen, war Familie Gerard fertig, Gerald stand of, un zu begrüßen. Abdenans est-elle comment, sagt ich und zog aus meiner Tasche. Saienan, dan mich, Saint-Gesicht weche, als ich je gesenat. Abes au chemin, sagt Du hast mir das Gegentei bewiesen, mein Sohn. Das hat mut gekostet ich nicht. Hat Zeit gekostet, sagt ich. Aber ja. Der Rest des Tages verging entspant, schwimmen, Folanzan, die Familie lokert sich en Wenigoef. Clara blieb mir, les, aber da, als wird sie den Boden zwischen Intesten. Gerald fragt nach dem echt fragant, ken vortrage. Margaret lobt die Insel, ihr Stimme aufrichtig. Marla lachelt sogar und Botan, et noch einmal zu überdenken wenen Deal. Ich lâche tes abbés. Jean abanfüllt sich andersen, nicht reparir, aber everandert sich. Clara und ich sassen wieder am Strand und sa Anderson beim Intergehen zu. Ich wer des Versuchen, sagt sie, ihren berührt men. Das ist alle, was ich im Moment sagen kann ich drückt leider Finger. Das reicht für den Moment, sagt ich. Die Entschuldigen waren nicht alle, aber sie waren et toi, ein Enfant. Und ich würde nehmen, Schritt für Schritt. Morgen würde ich ihnen den Rest sehen. Etaban würde ich atmen lassen. Abschnitt 10 ** ich waschte am letzten Morgen des Familien treffen of, Dyson stand schon hoch, Ström durch die Fenster des Bungalows und war flanche treffen of den Boden. Drossen war die Insel le bandig, Vögel riefen, Wellen rollten gleichmäßig, das les Klappern von Sachatim, das Frühstück vorbereitet. Ich lag en Minute da, startend die Deck und spürt, wie sich das Gewicht des Wochenend in meiner Brust festset. Gestern war schwer gewesen, Gerald zettel, Clara Entschuldigung, das langsam auf toin des Familien Schock. War nicht perfekt, nicht einmal anerkannt, aber war et toi. Jedoch war der letzte Tag. Ich hatte ihnen die Vergangen et Jose, den Bewe, das Imperium, das ich auf Juboat. Jetzt würde ich ihnen die Zukunft sehen, das, wonach ich immer noch strebt. Ich rollt mich aus dem Bett, zog en sober Hemd und Shorten und tranach drossen, die Luft warm und dick auf Menero. Das Frühstück von wieder im Pavillon stat, diesel boswal en obstund Jebak, Kaffee dampft in großen Urnen. Die Familie war da und sa entspannte aus als Zuvor, Franklin trug wieder en Lothemd und schert Millar super den Margaret nippt mi enem kleinen Lachel nanti, Gerald las en Zeitung, die ihr Irgendwo je fin dans hat.
Marlauer en Irem Telfon, Plantoir Scheilich Iren Naxten Per Schachzug, und Ruben Sastida, Imenoch et toi en Geschlagenach den Ordnern. Clara war Amen Detich, hier a Rofen, und Stochert in Enermangos Cheberom. Siblikt of, als ich Erinkam, Irojan Weche als Gestern, und nicht Mirzu. Ich nam mir enen Kafi und setzt mich hier Genube, das Semaine der Familie un Erom fült sich fast normalan. Grosse Tag, fragt Similizer Steam. Gia, sagt ich und nicht am Kafi. Der letzt, Sibort nicht nach, nicht nur zurück, und wir asen Schwejan, da unos gesprochenen Dingingen imenoch zwischen. Nach dem Frühstück stand ich auf und klopft en mentas, mir Aufmerksamkeit zu urgent. Ich habe chez toi Usegen, sagt ich und jelt enfak. Trefft mich in den Minuten in der Opgalerie Siblikten of, Neugirig, Franklin grinst, Gerald zog en Ojambroch, Clara neckt den Kopf. Ich erklart nicht, ging enfak weg und lies si folgen, wen si bere waren. Die Opgalerie war das der Insel, en elegante, ofne rom mig laswanden und oen deken, Bildschirm und Projektoren in jede ekenjbo. Ich hat si selbst entworfen, NORT, zu präsentieren, oasis jetant à tuntois kommen Word. Juloir Chonda, hier tablé le Stet, und traf die letzten Vorbereitungen. Bere, fragt si, sachlich oui me. Gia, sagt ich, tin wire. Die Familie tralansamen und nam of den Geschwangenen Bankenplatz, die of enen riesigen Bildschirm aus Jurichtoaren. Ich stand davor, die andin den Tachant, und wartet, bis si je setzt retten. En diesem Woschenand Jing et darom, oasis of Boab, begann ich mi festestim. Der Ge, die Insel, das Gelt Odinge, die hier Zwölf lang nicht gesenabt. Aber jet nicht nur die Vergangenet. Jet darom, was als nächst kommt. Ich nicht Julsu, und der Bildschirm le Stet of, en logo, fait und scharf, Cavil Collective. Je murmel Jing durch si un durch, Franklin bet sich vor, Clara aux gens verantan sich. Das ist mein neues Projekt, sagt ich. En deux centrales plateformes furent Constler, Global, Offen, Ken Gatekeper. Je décan betretan, sen arbetan prajan, si direct vers Koffen. Ken Galérien, Ken Zwischenhandler, nur Schöpfer und Koffer. Prognostisiert Bewertung, 10 Milliarden in 5 Jaren. Gérald Pfiflez, Selten Furien. 10 Milliarden, wiederholt als könnte nicht globan. Das ist der Plan, sagt ich. Darauf hab ich Jarbete frei für Constler, ich vor 12 Jaren, die sonst ken Chance retten der Bildschirm wechselt und sekt mok UPS, klar benutze Robert Flaschen, Künstler Profil, live auctionen. Jet naxten mona live, fügt ich zu. Abberet osan Constler Intervertrag, och groß Namen. Das ist nicht nur ein Geschäft, ist en Bewegung Franklin klatscht, lot und plötzlich. Das ist der Hammer, Mann, sagt grinçant. Margaret Lachelt, dies mal echt. Sehr beeindruckend, sagt Similizer Steam. Marlanikt, hier per Julian rotiert sichtlich, aber sie macht noch keinen Vorschlag. Ich want mich Clara und fingieren Blick auf. Das ist, wer ich bin, sagt ich, jetzt leiser, nur für sie. Nicht der Truck, nicht die Farbflecken. Das hier. Si jelt menan Blick fest, dann nicht silansam, als würd sie endlich verstehen. Ich blickt zurück zur Gruppe. Ihr habt einmal an mir Josuefeld. Das ist vorbei. Jetzt seht ihr si klatschten, zuerst ein beholfen, dann starke, sogar Gerald stimmt mien, sen an Steph, aber da. War kein wilder Jubel, aber war recht, und das recht. Ich tra zurück und lies Julubernemen, die si durch die technisch seit führt, waren ich nach draußen schlüpft. Die Terrasse der Galerie überblickt den Ozean, und ich lant mich an das Gelande und atmet tief durch. Jules fan mich spate, die Familie war imenoch drinnen und interielt si changerait über die Plattform. Gut Antulin, sagt sie und stand neben mir. Sie sind angefixt auf endlich, widert ich und beobachtet die Wellen. Sie hält inne und fragt dann, war das wer? Das Schweigen, das Wortoschen. Ich dachte darüber nach, 12 Jahre lang auf die Inge bessan, si danken lassen, ich se weniger, im Chatamboan.
Gia, sagt ich schließlich. Erfolg war nicht das Ziel. Freuare. Und jetzt sehen Sie mich so, wie ich bin es nicht, kein Widerspruch, nur ein Tatsache. Das ainsi die Familie kam schließlich hero und macht sich auf den Weg zum Packen, der sollte bald abfliegen. Clara blieb zurück und kam zu mir. Das ist unglaublich, sagt sie mit leiser Stimme. Was du tust dank, sagt ich und dreht mich zu ihr. Citra naer, ihren berührt men. Ich hab gemein, was ich gestern gesagt. Ich werd versuchen, dich zu sehen, un zu reparieren ich drückt leit ihr Finger. Ich weiß. Wir werden sehen, wohin et für sie lächelt, klein, aber echt, und wir standen en minute da, der Ozean erstreckt sich andloveren. Spate saichinen zu, wie sie den bestigen, stie, nach danklich, verander. Lars winkt aus dem Cockpit, Franklin macht den letzte Foto, Gerald nickt mir zu, was sich wie respektan fühlt. Clara saß am Fenster und blickt zu mir hinaus, als die Triebwerke koffelten. Ich blieb auf dem Rollfeld, bis sie verschwunden waren, der en pinkt am E-Mail, dann ging ich allein zurück zur Galerie. Drinnen nahm ich Gerald zettel aus meiner Tasche, den intermen turge schoben hat, und eftet ien neben en Ausdruck men ersten NFT-Verkauf aus $500, vor 12 Jaren en Pinois. Zweite meiner Geschichte, seit. Ich trat zurück und betrachtet sie, dann den Raum, die Bildschirm, die Kunst, das Imperium, das ich im Stilen aufgebaut. Sie würden mich jetzt nie vergessen, nicht nach diesem Wochenende. Der die Insel, die Plattform alle ward adrossant. Unbestreitbar. Ich hat men vergangenet und men zu kämpften schrammt, sie ihnen offengle. Und als ich hinausging, die Sonne über dem Wasser interging, spürt ich sie freie, echt und solid, endlich mein. Das Familientreffen war vorbei, aber men Geschichte? Die fing Gerard erstan.